Hallo, ich bin die Nora Frey und das ist mein Lokal. Es heißt Frey, so wie ich. Und wir feiern heute unseren ersten Geburtstag. Ich freue mich sehr, dass wir ein Jahr feiern können. Ich habe als Bürgermeister natürlich auch das ein oder andere Gespräch zum Schanigarten geführt. Und dafür gratuliere ich dir für Durchhaltevermögen und dass du jetzt ein Jahr Kaffee frei feiern kannst. Alles Gute. Ich hoffe, dass ihr auch essen kommt. Ich hoffe, dass ihr heute spendet. Und ich hoffe, dass ihr viel Spaß mit der Musik habt. Dr. Louis wird richtig Gas geben und da wird sich hoffentlich noch einiges an Grooving und Jamming abspielen. Welcome to Nora's, wonderful restaurant and cafe shop. And here's with the young people there tonight. Man, say again, nam, nam, nam. Everybody loves somebody, sometimes. Everybody falls in love somehow. Something in your kiss. Just coming by sometimes. When I say 20 Jahre ORF, ist nix gegen ein Jahr Gastronomie. Dreimal verheiratet ist nix gegen ein Jahr Gastwirtin. Ich darf mich einmal zwischenseitig recht herzlich bei Ihnen bedanken. Meine Stimme ist nicht mehr ganz da. Meine Schuhe habe ich bereits abgelegt. Liebe Nora, ich wünsche dir alles Gute zu deinem ersten Geburtstag. Es ist super, dass du bei uns bist und dass es dich gibt. Liebe Nora, ich habe hier servieren dürfen, Sachen wegräumen, ordnen, hatte hier das erste Candlelight Dinner mit meinem geliebten Peter, habe eine Lesung machen dürfen mit dem Werner Briggs und heute sitze ich einfach mit ganz lieben Freunden, Kollegen, die ich schon lange nicht mehr gesehen habe, geschweige denn mit ihnen geplaudert habe. Eine wunderschöne Zeit jedes Mal, wenn wir da sind. Danke, danke, danke. Hallo Nora, ich wünsche dir alles Gute zum ersten Geburtstag. Ich finde das Konzept sensationell, vor allem den Gasgarten draußen. Also es ist echt gemütlich und alles Gute für die Zukunft. Mach so weiter. Ein gelungenes Lokal. Ich bin schon oft vorbeigefahren. Heute habe ich das verändert. Bin hier und sage nur, Liebe Nora, toll, dass es lokal so toll läuft und halte durch, mach weiter, go for it. Toi, toi, toi und happy birthday. Ja, ich freue mich sehr, bei diesem Geburtstag dabei zu sein. Ein Jahr eine Unternehmerin, ein tolles Lokal mit tollem Essen, toller Stimmung und auch mit einer sehr schönen Gesinnung dahinter. Kann man nur sagen, Glückwunsch. Servus Nora, das ist der Wolferl. Ich wünsche dir ein Happy Birthday to you zum ersten Geburtstag und ich hoffe, dass es dir heute ein bisschen besser geht wie mir bei meinem Geburtstag. Ho, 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 dein Wolferl. Ganz entzückend gestyltes Restaurant. Wunderbare Speisen. Großes Dankeschön und Gratulation zum ersten Geburtstag. Ich wünsche euch Kloster Neuburger der lieben Nora Frei mit ihrem Freizeichen alles Gute zum ersten Jahr und noch viele, viele kommende Jahre mit Prosperität und vollem Lokal und immer zufriedenen Gästen. Liebe Nora, alles, alles Gute zum ersten Geburtstag und wir sind alle happy, dass es ein tolles Lokal in Kloster Neuburg gibt und noch einmal Tante Auguri. Das ist ein tolles Lokal in Kloster Neuburg. Das ist ein tolles Lokal in Kloster Neuburg. this ist ein tolles Lokal.